Zusammen und herzlich willkommen zurück zu F1 2021 in der Co-op Season mit dem Gabu bei Alfa Romeo und ich bei Alpine. Wir haben ja das letzte Rennen, wo haben wir das gehabt? Es ist schon ein Weile her, wo wir das letzte Mal aufgenommen haben. Wo haben wir gehabt? Россия, jobane w rot, bled, oder? Ah, in Russland, ja voll. Hä? Jetzt ist du laberst irgendwie etwas auf Japanisch da. Ah ja, stimmt, in Russland sind wir gewesen, genau, wo ich über den Curb reingebrettert bin und diese Flugstunden gebucht habe, genau. Und ja, nein, den Win hat er ja nicht klar, ich bin rausgeflogen, aber ich hatte den versaut. Plus bist du dann nachher ja auch noch DNF gegangen, oder nicht? Nein. Bist du fertig gefahren? Ich habe einen halbherzigen Recovery Drive zu aggressiv auf P15 gemacht. Ah, ja, stimmt. Ja, eben, es ist schon ein Weile her. Die Folge zwar ist gerade irgendwie von einer Woche geschnitten, aber gleich schon wieder vergessen. Alzheimer kickt. Und ja, jetzt gehen wir ab nach Singapur. Eine weitere gute Strecke im Kalender. Ich glaube, eine 5 Minuten Folge. Ja, also erwartet nicht, dass die Folge lang wird. Aber ich könnte mir gut vorstellen, dass wir da, ja, mal schauen. Singapur ist gar nicht meine Strecke. Ich glaube, Singapur ist neben China wahrscheinlich die Strecke, die ich am wenigsten gefahren bin. Ich bin, glaube, sogar noch mehr Zandvoort gefahren und finde die schon nicht geil. Ja, gut. Mal schauen. Wir sehen uns gerade wieder im Qualifying. Wir fahren wie immer das Training. Wir sehen uns später wieder. Let's go! So, herzlich willkommen zurück. Wir sind im Qualifying. Wir haben das Training, ja, wir haben teilgenommen, sagen wir es mal so. Ein, zwei Runden. Und dann bin ich in die Wand reingefahren, wieder mal einmal mehr. Und der Gabu hat dann einfach retired, weil er keinen Bock mehr hatte. Ja. Also, es ist halt eben Singapur. Und wir haben zwar, also ich muss sagen, ich bin nicht unzufrieden mit meinem Setup, aber also meine Pace ist jenseits von Gut und Böse. Du bist gerade immer noch auf P10 gefahren, glaube ich, aber wir haben halt, wir sind das Ganze fertig gefahren. Nicht? Nein, also ich glaube nicht mal ansatzweise. Ich habe gemeint, ich habe mich nicht mal in der Top 20 gesehen. Top 20. Top 20, ja. In der Top 16. Oder was ist so das, was du siehst? Ich glaube, bis P16 oder so siehst. Warum sich das überlegt hat, ist. Ja, dort war ja früher noch eine Schikane drin gewesen. Verbremst! Alter, die Quali Lap ist mal einfach. Nein, ich sehe die Track Limits, fuck off. Ich habe da Vettel auf seiner also Warm-Up-Lap eigentlich schneller sein als ich. Ja, ich bin jetzt einfach im Getriebe drin. Sieht so aus mit. Mein Getriebe ist auf 66%. No! Bruh, aha, okay. Warte, das kann ich noch setzen. 1,41 bin ich gefahren, holy shit. Alter, das war eine hure smooth Runde gewesen. What? P18? Und sie hat sich hure geil angefühlt. Hä? Willkommen beim Haas Formel 1 Team. Ich bin 2,1 Sekunden schneller gewesen als meine vorherige Lap. Aber es ist gut, jetzt habe ich ein bisschen Selbstvertrauen bekommen ins Auto rein. Oder nicht Selbstvertrauen, Vertrauen ins Auto rein, so muss ich sagen. Das Ding ist aber noch, Singapur ist so fucking lang. So. Nächste Kurve. 1,37,8. Platz 12, ist okay. Ah, Laptime, oder? Nein. Was? Willst du mich verarschen? Oh! Ja, ich an einer Kante, what? Ich bin an der Band entlang gefahren und dann eingehängt an einer Kante, what? It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Lewis Hamilton lines up on pole position, and it's Valtteri Bottas that completes the front row. As we continue through the rest of the grid today, we have Perez, Verstappen, Lando Norris and Ricciardo, Leclerc, Sainz, Fernando Alonso and Pierre Gasly, Tsunoda, Vettel, Kimi Raikkonen and Stroll, Russell, Mick Schumacher, Nicholas Latifi and Nikita Mazepin, the captain and Shepherd. And now it's time to head down to the track. The Captain and Shepard. Ja, so gut. So gut. Also der Captain, Mann, das ist ein guter Switch gewesen. Also wieso nehme ich Sprit mehr für 18 Runden? Ja, ich habe 18,2 sogar. Okay, ich starte auf Mediums und gehe nachher auf Softs in Runde 10. Wegen der Safety Cars. Easy, machen wir Wo das wir halt werden mal. Verursachen. Ja, ich bleibe auch auf der Straße stehen. Bro, ich bin so dumm. Mit Ich hätte Mediums keinen starten, mal schauen, ob das Qualifying gut Lap kommt. sollen fahren. Ja, du hast jetzt einfach deine Reifen angefahren. Ich weiß nicht, was Also, ich überlegt der habe. Gabu hat noch Gearbox gewechselt, darum ist er hinterher gedroppt. Und mein ganzer fucking Motor. Und schon mal ein richtig schlechter Start, aber Ja, ich gut hänge Start sowieso gehabt. zurück. Oh. Boah. Jesus! Ja, Oh. Jesus Maria, Mutter Gottes. Das ist einfach. Ja, aber ist nicht passiert, alles gut. Ja. Noch nicht. Oh, fuck! What? Mazepin hat mir fast den Frontflügel abgefahren. Alter, ich bin so vorsichtig. Ich fahre gerade wie Jeddah. Alter, wieso ist das so schnell? Oh ja, Jeddah kommt auch noch. No. Ich komme jetzt schon Magenbrennen über. Oh, der hat mich Alter, fast in was, die Bande bin ich geschossen. gerannt? Ja, mich auch. Oh, ja, also jetzt hocke ich dir gerade im Heck hinein. That move was illegal. Ja. Ich muss dir den Platz zurückgeben. Ja, warte, ja, das Problem, mein Auto ist am Arsch. Ja, wie? Komm, fahr! Ja, ich kann nicht Gas geben. Du Wichser! Was soll das? Also mein Frontflügel ist am Arsch. Ich Ja, hab gesagt, ich kann meine nicht Gas geben. Meine no! Alter, was ist jetzt das gewesen, Mann? Ich hab gesagt, Fick dich von ganzem Herzen. Alter, ich hab gesagt, ich kann nicht. Ich so am Stressen, weil du sagst so, Alter, ich überhol mich. Ich gebe Gas und mein Heck kommt instant rumgerannt. Oder ich kann froh sein, kann ich noch fahren, Mann. Und das ist natürlich nur ein VSC. Alter. Also ich mein Frontflügel, ey. Gott, das Rennen wird nicht lang gehen. Nein. Das kann ich nicht mal Alter. überholen, Mann. Verdammte Scheiße. Oh mein Gott, ey. Und jetzt habe ich noch 5 Second fucking Pit Lane Penalty bekommen. Ich bin auf 58 runter, habe Pitlane Limiter rein da, bin in neutral gewesen, bin ins 1 rein und im Pitlane Limiter ist er trotzdem irgendwie auf 61 gekommen. Ja. Fuck mich Nüssle. Alter, das Game. Das Game. Alter, jetzt mit Hards. Ah. Mazepin ist schon noch jetzt. Ja. Und hat, Jetzt, ja, jetzt noch mit Hards, Mann. Gar keinen Bock auf die. Also, wer holt den Mazepin zuerst? Das ist jetzt die Challenge. Okay, stay clear. Hey, Und nicht ich wer, mach noch- wer ich mach zuerst noch drin. eins. For dangerous driving if you cross over into the Hä? track. Kann ich nicht sein, dass ich mal einen Stop mache mit Hards? Nein, mit Hards nicht. Ja, Mediums drauf da. Ich glaube, mit Mediums kommst du schon durch. Ah, bist du mit Softs gestartet? Ja, Nein. voll. Schon? Ja, voll. Der VD. Mal bin ich mit Soft gestartet. Wegen dem Qualifying. Ah, da ist schon ERS drin. Ja. Oh mein Gott. Oh! Check your MFD. That was a big one. Confirm Was you're okay, please. machst du? Alter, du bist in gewesen, du hast einfach übergezogen. Der Corner ist vorbei. Ich hab dich überholt. Ja, du bist einfach übergezogen und ich bin mit dem Vorderrad bin ich auf deiner Höhe gewesen. Wo hast du dort noch Platz gehabt, um mich überholen? Alter. Du bist auf dem Curb gewesen und hast einfach übergezogen zu mir. Warte mal. Ja, ich auf die Racing Line zurück. Aber was willst du dort links aussen überholen? Hey, die Kurve ist schon nach links gegangen. Ja, den ganzen Platz für mich Aber links. Nein, die nächste Kurve geht nach rechts. Was willst du links überholen? Wir sind auf der Gerade gewesen, Mann. Ja, außer mal überholen. Ey, wirklich. Was soll der Also, Scheiß, Mann? Singapur hat jetzt das Beste. Hey, also sorry, gell, das habe ich wirklich Die Folge besteht einfach aus zwei Crashes, die du verursachst und mich rausschießt. Nice. Ja, immerhin nicht der Tsunoda. Fick dich. Oder der Gasly. Hey, Alter. Du bist rechts von mir gewesen und du bist auf dem Curb oben gewesen. Und ich bin innen gewesen und dann hast du einfach übergezogen nach links, weil ja, logisch, die nächste Kurve geht ja rechts über, das ist mir schon bewusst. Aber ich habe den Move noch nicht gemacht. Du hast einfach übergezogen und ich habe gar nichts mehr können machen. Ja, ich muss das noch aus deiner Perspektive noch anschauen. Alter Mann, das ist doch einfach. Fick dich. Ja, weißt du, ich kann das Rennen eigentlich auch retiren, es hat keinen Wert. Also, aber sie wird noch aufholen, weißt du. Ja, wie du willst, wie du Nein, willst. Komm, ich tue retiren, Mann, das hat Also. keinen Wert. Das hat wirklich keinen Wert. Lieber, nein, machen wir halt einen Doppel rein, aber das hat keinen Wert. Wenn ich ganz ehrlich, auch wenn das wirklich eine mega kurze Folge wird sein, aber Scheißegal, Alter, Fick auf Singapur, das nehmen wir. Ja, also nächste Erste Rennen, Saison wo wir nehmen wir sie nicht mehr drin, also wir Ja. sind nicht mehr drin, weiss ich nicht. Also, aber ich habe es wirklich nicht extra gemacht. Du bist rechts von mir gewesen, Ja, links. das glaub ich schon. Und du hast schon übergezogen einfach und das ist verdammt schnell auch gegangen. Also ich muss Ja, wir eigentlich schnell die Aufnahme mal Wir anschauen. machen jetzt schnell eine Analyse. Kann ich? Nein, wir können es immer noch Du kannst ja Replay. Replay kannst schauen. Also dein Oder eigenes. speichern mindestens, ja. Ich tue jetzt einmal schnell kurz das Replay anschauen. Also Lewis Hamilton hat gewonnen vor dem Verstappen. Ich kann's Ah, ich Leclerc kann's Dritter, einfach nicht okay. Ich Ah, ich kann es auch nicht anschauen. Standings oder Race Directors. Ja, voll. Okay. Ja, wahrscheinlich, weil wir das Rennen nicht beendet haben. Aber Ich finde sie eigentlich noch easy, muss ich sagen. Nicht ganz Einfach der erste Sektor ist zum Kotzen. Ja, Mann. Ah, Vor allem, Aero wieder sie nicht haben geklappt, dort, sie wie haben immer. dort ein paar Dings gemacht. Sind ein paar neue Sausage Curbs rein da, die hure stressen. Schon? Also ich habe das Gefühl, ich bin aber viel mehr überzeugt darüber gebrettert. Oh je. So, also ja gut, dann würde ich mal sagen, was es war mit dieser Folge von F1 2021 in der Coop-Season. Ja, wahrscheinlich eine sehr kurze Folge, aber auch eben solche Rennen soll ich sagen. Ich denke, es war sehr eine unterhaltsame Folge gewesen. Und ich bin jetzt gespannt, wenn ich noch mal das Video anschaue. Ich habe es selber nicht mehr richtig im Kopf, aber ja, wir schauen jetzt mal rein. Falls euch die Folge gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine, also fast versprochen, würden wir uns immer über eine Bewertung freuen. Sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr würdet das Video teilen. Und tschüss, sehen wir uns dann einfach, wie gesagt, in der nächsten Folge wieder in den USA. Und bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Tschüss.